Die Brennerei Kilchoman entlieh sich ihren Namen von einer nahegelegenen, verlassenen Kirche. Und was also würde sich an einem Sonntagmorgen auf einer Whisky-Tour besser für eine Besichtigung eignen als diese? Ein großes Lob an dieser Stelle also an die Planung dieser Reise, die von mir selbst ausgeführt wurde. Wir hatten die 2-stündige Experience Tour gebucht, die nach der Führung auch noch eine Masterclass-Verkostung beinhaltete. So, wir befinden uns jetzt hier auf der Rockside Farm bei Kilchoman, meiner persönlichen Lieblingsdestillerie. Kilchoman unterscheidet sich in mehreren Dingen von den herkömmlichen Destillerien hier auf Islay. Punkt Nummer 1 ist wohl, dass sie als einzige nicht am Meer liegt und war bei der Erbauung die älteste Destillerie seit 124 Jahren, die auf Islay überhaupt gebaut worden ist. Kilchoman wurde 2005 gegründet und hat eine wahrliche Feuertaufe hinter sich. So brannte ihnen beim Kiln, den man jetzt hier im Hintergrund sieht, brannte ihnen gleich am Tag 2 die komplette Dachkonstruktion ab und sie mussten sämtliche Rohre austauschen, weil die Firma, die die Installationen gemacht hat, offensichtlich keine Ahnung von dem hatte, was sie machte. Anthony Wills kam mit einer genialen Idee hier nach Islay und gründete diese Farmdestillerie, die unabhängig bleiben sollte und somit einen Gegenpunkt zu all den großen Whisky-Konzernen, die die kleinen Destillerien hier auf Islay besitzen, darstellen sollte. Kilchoman folgt einer alten Tradition und möchte Whisky wieder so produzieren, wie es die letzten 100 Jahre eigentlich üblich war, indem man selber Gerste anbaut und alle Produktionsschritte hier vor Ort selbst durchführt. Es wird auf der Farm selber gemälzt, allerdings reicht die angebaute Gerste nicht für alle Whisky-Sorten, die Kilchoman produziert. In erster Linie geht die Gerste für einen Whisky namens 100% Islay auf, der diesen Namen nicht umsonst trägt. Und hier sind wir in den heiligen Hallen von Kilchoman und dem Kilchoman Shop. Und hier geht's nach Kilchoman. Gerade waren wir erfolgreich im Kilchoman Shop und haben den geilsten Whisky auf der Welt erstanden. Den Madeira Cask. Ich bin gerade so glücklich, ich könnte in die Hosen schiffen. Was auch passieren wird, wenn ich vor der Tour nicht mehr gehe. Gotta go! Die Bauernhof-Farm-Atmosphäre der Rockside Farm überträgt sich hier auf alles und jeden. Man ist freundlich und fühlt sich vom ersten Moment an willkommen. Diese Energie scheint sich auch auf die Arbeitsweise zu übertragen. Viel Herzblut, Passion und Schweiß fließen in die Produktion und somit auch in das Endprodukt, das trotz jungen Jahren außergewöhnliche Qualität aufweist. 25% der benötigten Gerste werden hier in den umliegenden Feldern selbst angebaut, geerntet, gemälzt und dann in 4 Washbacks weiterverarbeitet. Die Fermentation dauert mit 70 bis 110 Stunden außergewöhnlich lange. Das und die Form der beiden Stills, eine Wash-Still und eine Spirit-Still, mit ihrem kugelförmigen Deckel und dem langen Hals, geben dem Rohbrand seine Fruchtigkeit, eine ausgewogene und teure Holzpolitik, hauptsächlich First Fill Bourbonfässer der Marke Buffalo Trace und Oloroso Sherryfässer, optimieren die Reifung. Kilchomans Jahresausbringung ist weniger als Caol Ila, der nächste Stopp auf unserer Reise, in einer Woche produziert. Ich bin hier im Lagerhaus. Das ist das erste Fass, das die jemals abgefüllt haben.
Die Masterclass-Verkostung im Anschluss war ebenso glorreich. Es wurde probiert, philosophiert, wir fanden Gleichgesinnte und genossen jeden Moment ausgiebig. But I always remember the first time I tasted Kilhoman. Ja, me too. Oh, Kilhoman. So, das war's von Kilhoman. Vielen Dank, dass ich überall filmen durfte und dass ihr so cool wart. Wir werden jetzt noch schnell etwas essen gehen und dann sausen wir weiter zu Kalila und Bunnahabhain. Leicht angeheitert, aber glücklich verlassen wir Kilhoman auf den Weg nach Kalila, wo wir um 15:30 Uhr, glaube ich, die nächste Tour haben. Wir segelten also westwärts in Richtung der viertgrößten Brennerei der Welt, die bereits 1846 an den Start ging. The Sound of Islay bedeuten die gälischen Worte Kalila, benannt nach der Wasserstraße, an der sie malerisch liegt. 1972 wurde die Brennerei komplett neu und bedeutend größer wiedererrichtet. Bis vor wenigen Jahren war die einzige Möglichkeit, einen Single Malt von Kalila zu trinken, über unabhängige Abfüller. Erst 2002 erblickte ein erster Single Malt als 12-Jähriger das Licht der Welt. Wie Lagavulin gehört Kalila dem Großkonzern Diageo, bezieht übrigens auch das Idente Malz, aber die längere Fermentation, der längere Vorlauf und die größeren Stills, 6 an der Zahl, reduzieren die schweren Alkohole und führen zu einem leichteren, fruchtigeren Rohbrand. Kalila hier unfassbar schön am Sound of Islay gelegen. Das ist also der Kanal, der zwischen Islay und Jura durchgeht. Man sieht auf der anderen Seite jetzt im Hintergrund etwa hier die Isle of Jura, die eine einzige Whisky-Destillerie besitzt, die aber nicht minder bekannt ist. Kalila für mich ist eine der interessantesten Destillerien auf Islay, ich würde sagen unter meinen Top 3, weil sie jahrelang in der Blended-Industrie tätig waren und mittlerweile doch einige hervorragende Single Malts auf den Markt gebracht haben, wie den Kalila Moch oder den 12-jährigen Distillers Edition. Fairerweise muss man allerdings sagen, dass die Gebäude auch schon bessere Zeiten gesehen haben. Es fehlen ganze Teile der Wand. Aber wir wollen mal nicht so sein, schauen wir mal, wie der Whisky ist. So, und los geht die wilde Fahrt. Unsere Führung beginnt in 3 Minuten. Mal schauen, wo der Herr Schmidt und der feine Herr Luttinger sich aufhalten. Die Führung begann mit den Worten, dass es aufgrund von Konzernpolitik aus versicherungstechnischen Gründen im gesamten Gebäude verboten ist zu filmen oder zu fotografieren. Sogar die Augen mussten wir schließen. Das dann also doch nicht, aber wir respektierten die hohe Explosionsgefahr bei der Handyfotografie, man liest ja ständig davon, und wollten vermeiden, einen der wohl schönsten Brennräume der Welt in die Luft zu jagen. Schade eigentlich, innen hätte Kalila durchaus gepunktet, den Brennraum muss man gesehen haben. Aber man kann jetzt über Großkonzernpolitik sagen, was man will, Kalila macht einen fantastischen Whisky. Und die Mitarbeiter sind nicht minder freundlich als anderswo, sie folgen eben ihren Vorgaben. Die obligatorische Verkostung fand dann am explosionsentspannten Sound of Islay direkt statt und brachte noch eine Überraschung. Die Distillery Exclusive Bottling, eine Sherry Cask Reifung, die ich sofort kaufte. Wo wir schon mal hier waren, wollten wir noch die lange Straße nach Bunnahabhain abfahren, die laut der Brennerei keine einfache Reise, aber allemal eine Reise wert sei. Challenge accepted. Hinter mir befindet sich die Bunnahabhain Brennerei.
die an der Ostküste von Ayla liegt, beziehungsweise wieder am Sound of Ayla, diesem Kanal, der zwischen Ayla und Tjura hindurchgeht. Bunnahabhain wurde 1881 von den Greenlee Brothers gegründet. Auf deren Bestreben hin ging der ganze Komplex 1887 in die Highland Distillers auf. Bunnahabhain kommt aus dem Gälischen und bedeutet so viel wie Flussmündung. Und hier an der Kreuzung des Flusses und des Sound of Aylas war natürlich eine besonders exponierte Stelle, um heimkehrende Schiffe gut beobachten zu können. Im Laufe der Zeit entstand eine kleine viktorianische Stadt rund um die Brennerei. Das kaum torfhaltige Wasser wurde unterirdisch vom nahegelegenen Fluss Margadale hergeleitet. Nach ein paar Verkäufen ging Bunnahabhain dann 2013 an die südafrikanische Distill Group Limited, was ihnen auch in Afrika und Taiwan zu massivem Erfolg verhalf. Leider hatte das Besucherzentrum schon geschlossen und wir konnten die beiden legendären mit Dampf beheizten Riesenbrennblasen nicht besichtigen. Für mich ein guter Grund, irgendwann zurückzukehren. Aber so ist das eben mit Ayla. Es gibt immer einen Grund, zurückzukehren. Wenn es dir gefallen hat, dann bitte abonniere meinen YouTube-Kanal. Dich kostet es nichts, außer vielleicht eine Registrierung, und mir hilft es wirklich weiter. Hinterlass mir einen Daumen nach oben oder nach unten, je nachdem. Schreib mir einen Kommentar, ich werde versuchen, ihn zu beantworten. Danke.